Lob der Faulheit von Gotthold Ephraim Lessing Gelesen für LibriVox.org Faulheit Endlich muss ich dir auch ein kleines Loblied bringen. Oh, wie sauer wird es mir, dich nach Würde zu besingen. Doch ich will mein Bestes tun. Nach der Arbeit ist gut ruhen. Höchstes Gut, wer dich nur hat, dessen ungestörtes Leben. Ach, ich geh'n, ich werde matt. Nun, so magst du mir's vergeben, dass ich dich nicht singen kann. Du verhinderst mich ja dran. Ende von Lob der Faulheit Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Rebecca Braunert-Plunkett. ッ Whoo! Und Shutdown!